Moin Moin, liebe Mitreisende. Der Kalender sagt, es ist wieder ein Dienstag. Und das heißt, wir fangen eine neue Woche an. Wir freuen uns tierisch, dass ihr immer noch dabei seid. Also fühlt euch umarmt, gedrückt und geknuddelt. Und wir starten jetzt in Woche 16. Wahnsinn, die Zeit rennt. Es wird langsam herbstlich, ihr seht. Ich habe schon wieder ein Halstuch. Heute Morgen knappe 11 Grad im Camper. Es wird langsam frisch. Also wir bewegen uns jetzt mal ein bisschen gen Süden und hoffen, dass es wieder ein bisschen wärmer wird, weil hier oben, wir sind jetzt gerade immer noch in Hossa. Und ihr seht, die Saison hier ist schon rum. Also hier ist niemand mehr. Da hinten steht noch ein kleines Wohnmobil. Aber ansonsten sind wir hier weitestgehend alleine auf den Plätzen, wo man keinen Strom braucht. Da vorne, wo man Strom braucht, da ist noch ein bisschen mehr los. Aber hier hinten im Wald, wir fühlen uns ganz alleine. Sehr schön. Aktuell hängen wir ein bisschen in der Zeit hinterher mit unseren Videos. Also das Wetter war zu gut. Ich habe nicht so viel schneiden können. Und bei super Wetter sitze ich nicht drin und schneide Videos. Das mache ich nur bei schlechtem Wetter. Aber ihr seht, da sind Wolken und so. Und wahrscheinlich werde ich wieder ein bisschen mehr zum Videoschnitt kommen die nächsten Tage, wenn ich mir den Wetterbericht angucke. Und wer uns tagesaktuell folgen will, also wirklich am Puls der Trip Unlimited Zeit sein will, der folgt uns natürlich bei Instagram. Das macht Susi, da postet sie immer jeden Tag Bilder, was wir gerade so machen. Und da seid ihr wirklich direkt dabei. Und hier hängt ihr ein bisschen in der Zeit hinterher, aber nicht so viel. Also ich glaube, inzwischen sind es 3 Wochen, die wir hinterher hängen. Aber das geht ja noch, oder? Könnt ihr verkraften. Und jetzt trinke ich erstmal meinen Kaffee, damit ich auch vernünftig reden kann. Kippis. Also, ich wünsche euch viel Spaß und gute Unterhaltung. Hier lang. Die beiden müssen erstmal ihren Morgenspaziergang machen. Aha, die Runde ist beendet. Da kommen sie wieder, die zwei. Moin. Das ist echt krass. Gestern war es ja noch so schönes Wetter und auf jeden Fall in der Sonne richtig warm. Und heute Morgen ist es so kalt, wir hatten nur 12 Grad im Floh. Und draußen sind jetzt irgendwie so 7. Und der Wind ist auch echt frisch. Also wir werden uns wohl mehr Richtung Süden aufmachen. Und vielleicht wird unser Aufenthalt in Finnland dann doch kürzer als gedacht. Immerhin regnet es nicht. Das ist schon mal ein klares Plus im Gegensatz zu Norwegen. Aber wir haben gesagt, wir wollen... Naja, jetzt tropft es gerade. Aber wir haben gesagt, wir wollen auf jeden Fall nicht wieder wie in Norwegen schlechtes Wetter aussitzen. Weil hier ist es überall... sag ich mal, gleich schön. Überall gibt es einen See und einen Wald und einen Fluss. Und da haben wir gesagt, dann fahren wir halt weiter, wenn es uns irgendwo zu kalt ist oder zu nass. Rudolf kommt zu Besuch. Rentierfernsehen. Im KCT-Fernseher. Mini guckt auch wieder Rentiere. Das ist cool, ne? Die magst du, wenn du sie nicht gerade draußen triffst, ne? So, es geht weiter für uns. Weil es ist arschkalt geworden, habe ich heute Morgen schon gesagt. Ich glaube, das ist die russische Kältepeitsche, die hier irgendwie uns erwischt hat. Das ist echt fies. Also, Ja, so kalt war uns in Norwegen nicht. nee, brutal kalt. Ich habe gesagt, ich habe jetzt so kalte Füße und Finger, ich möchte ins Fahrerhaus, das ist die Heizung. Ja, wir machen jetzt Heizung an. Boah. Erstmal warten wir, dass Luftdruck aufbaut, dass die Federspeicher aufgehen. Und dann tanken wir noch ein bisschen Wasser und dann werden wir mal ein bisschen fahren. So, gestern waren wir noch tanken. Rechter Tank, 3/4 voll. Linker Tank, auch 3/4 voll. Ein bisschen mehr als 3/4. Also wir sind gut aufgestellt. Wir können wieder ein bisschen fahren. Mini wartet auch, dass es warm wird, dass es losgeht. Dann wird sich hingelegt. Herr Kuschel,
bist doch ganz schön müde. Dass die hier gar keine WCs haben in ihren Supermärkten. Schon, bingo, Teamtoilette, Klo gefunden. Ach, und was wir seit dem Campingplatz überall sehen, sind hier Intimduschen auf dem Klo. Ich weiß zwar nicht, wie man das unfallfrei über die Bühne kriegt, ohne alles zu fluten, aber scheint sehr common hier zu sein. Zu den Campingplätzen wäre noch was schlimmer. Da kommt hier so richtig gut. So, der Campingplatz war nix. Anfahrt zum zweiten Campingplatz. Wasser. Spurbreite, Straße plus eine Birke. Da steht schon ein Mobil. Der dritte Versuch. Vielleicht haben wir hier mehr Glück. Also wir können den See schon mal sehen. So, hier ist unser neues Plätzchen. Doch noch eins gefunden am See. Ein bisschen schwere Geburt heute. Jo. Aber, naja. Ist manchmal so. Man kann das auf Google Maps dann auch nicht immer alles sehen. Und den hier habe ich übersehen, aber wir sind dran vorbeigefahren und dann weggeschnappt. Ne, Mini? Findest du auch gut, ne? Ja, kannst du mal wieder den See sehen. Oh, das ist mal eine richtig nette Hütte. Mit fettem Grill. Und hier auf jeder Seite ist schon wieder das ganze Feuerholz gehackt. Ach, das ist echt geil hier. Da gibt es auch einen Plumps. Da geht Mini jetzt mal hin. Oh, Mini, geh nicht zum Plumps. Oh, Katze. Da ist der Plumps. Süß ist, dass das hier immer für Männer und Frauen, oder nicht immer, aber ganz oft für Männer und Frauen getrennte Plumpse gibt. Das finde ich ganz schön süß. Teamtoilette. Auch wieder ein ganz netter Plumps. Ich finde es schon mal toll, wenn das so eine Trockentoilette ist, wo man auch Streu drauf kippen kann. Riecht schon mal viel weniger und hat viel weniger Fliegen. Und hier ist noch die Feuerstelle am See. Das ist aber wirklich ein netter Platz. Ein ganz netter Platz. So, der Grill ist schon mal angefeuert. Hinter uns ist noch ein bisschen Aktion. Ich weiß nicht, was es ist. Ein Trecker oder so. Aber der hört bestimmt auch bald auf. Im Moment qualmt das noch ein bisschen, weil der Anzünder ein bisschen qualmt. Aber das sind Bio-Anzünder. Die müssen qualmen. Offenbar. Das Grillfleisch ist schon da. Hasi kommt mit den Nudeln. Frische Nudeln mit irgendwas gefüllt. Dazu gibt es Tartufo Pesto, das Gute von Lidl. Und ein bisschen Ketchup und Barbecue. Ich höre gerade, die sind gefüllt mit Pfifferlingen und Feta? Feta, mein Gott. Ja, ich hatte schon Bier. Pfifferlinge und Pesto, Feta. Feta.
glaube, das ist ein neuer Rekord auf dieser Reise. 10,6 Grad morgens im Floh. Oder waren wir schon kälter? 10,6 Grad? Nee, ganz schön fresh. Wie jeden Morgen, während wir so unseren Kaffee trinken, bespaßen wir nebenbei noch ein bisschen die Katze. So eine Katze mitzuhaben macht natürlich auch ein bisschen Arbeit. Und während wir unseren Kaffee trinken, ist das ungefähr immer eine 1,5 Stunden jeden Morgen, wo wir eigentlich mit ihr beschäftigt sind. Muss man auch wollen, wenn man ein Tier mitnimmt. Aber dann funktioniert das auch. Mini kriegt wieder Barsch. Stefan hat so einen kleinen gefangen, aber der war so im Haken vertüdelt, der hätte das wieder reinschmeißen nicht überlebt. Dann haben wir ihn schön gegrillt. So, Feuerstelle sauber gemacht, Hütte einmal durchgefegt. Weil wenn hier schon ein Besen steht, ne, dann kann man das auch mal eben tun. Damit die Nächsten das auch so schön haben, wie wir es hatten. Also wirklich geil. Hoffentlich bleibt das so. So, Susi legt die Keile ein. Wir fahren mal weiter. Ein herrlicher Platz. Ganz fantastisch. Vielen Dank, liebe Finn. Das sind ja immer so Ortsteams, die sich um sowas kümmern. Sehr cool. Sehr cool. Vielen Dank. Grenzübergang nach Russland. Warzius, 16 Kilometer. Da wollen wir aber nicht hin. Die lassen uns eh nicht rein. Wir fahren geradeaus. Oh, Bumpy Road, 12 Kilometer, nicht so schön. Regen, auch nicht so schön. Auch nicht so schön. War das wohl nichts. So, wir sind jetzt auf der Suche nach solchen Wandererhütten im Wald. Die erste Hütte, da war ja eben schon besetzt, Wohnwagen. Ich finde mit Wohnwagen und Auto, da wollten wir uns nicht dazustellen. Nein, weil das mögen wir ja selber nicht. Nee, genau, wir können nicht machen, was wir bei anderen blöd finden. Und dann sind wir einfach nochmal wieder auf die Hauptstraße und jetzt sind wir den nächsten Weg reingebogen. Ich habe ja eben schon ein bisschen gefilmt. Wir fahren und fahren und fahren. Man hat halt keine Ahnung, wann da mal eine Hütte kommt. Auf Google Maps erkennst du halt auch nichts, weil das ist ja alles Wald hier. Da siehst du so eine Hütte gar nicht. Wir dachten eben, hier links wäre es zum Fluss abgegangen, aber auch kein Hüttenschild. Also fahren wir mal weiter. Immerhin geht diese Sandstraße in die richtige Richtung. Sie gehen nicht nach Osten, nach Russland, sondern nach Süden. Hoffen wir. Hoffen wir. So sieht es für uns aus. Aber ganz spannend. Also gefühlt irren wir schon den halben Tag durch den karelischen Forst. Aber immerhin auf 4 Rädern, nicht zu Fuß. Oh, klack. Nicht so, dass wir diese Straßen suchen. Nein, wir wollen einfach nur ein Plätzchen finden, wo wir sein können. Ja. Das ist heute ein bisschen zäh. Aber wir sind guter Dinge. Ja. Jetzt sind wir nicht mehr auf der Suche nach Hütten, sondern nur noch nach Feuerplätzen.
Wir geben uns ja mit wenig zufrieden. Wir sind schon abgestuft. Um 8 sind wir dann beim Parkplatz. Ich glaube, um 8 bleiben wir einfach hier auf der Straße stehen. Und scheiß drauf. Fährt sowieso keiner. Weil die anderen kommen 3 Leute vorbei. Ja. Kenn ich auch schon. Ja, das stimmt. Die kommen aus dem Nichts. Manifestieren sich hier im Wald. Ja, wir müssen aber irgendwo nochmal abbiegen. Ich muss nochmal navigieren. Over and out. Das war nix. Also erstmal wären wir mit dem Flo nicht hingekommen. Da war plötzlich die Straße weg und so ein Abwasserrohr drin, ohne Straße. Und plötzlich hat Google auch beschlossen, dass der Platz sowieso auf der anderen Seeseite ist und man da auch nur zu Fuß hinkäme. Keine Ahnung. Aber wir haben hier noch so ein Hüttenschild gesehen. Und wenn wir das richtig gesehen haben, kann das nicht wieder 25 Kilometer durch den Wald gehen, sondern die Straße hört hier gleich eigentlich auf. Wir gucken mal. Ihr könnt mal mitgucken. Das war hier. Auf geht's. Gucken wir mal wieder in die andere Richtung, in the woods. Wie unterhaltsam. Ihr fahrt mal mit. Hoffen wir, dass es nicht 25 Kilometer weit ist und hoffen wir, dass da nicht schon einer Das ist dein steht. Telefon eh vorher leer. Hier ist schon mal ein Durchfahrtverbotenschild. Vielleicht sollten wir da mal zu Fuß hingehen, ob da vorne die Hütte ist. Ja, da ist die Hütte. So, Hütte ist auch nichts. Da ist eine Schranke und da ist auch ein Schloss vor und die kann man wohl nur mieten. Heute läuft es mal so gar nicht. Ich würde hier einfach zum Ende der Straße fahren und mich hier hinstellen. Wir gucken nochmal. So, das war ja nun auch alles nichts. Kann ich aber euch nochmal, könnt ihr ja mal was lernen. Also ihr seht ja hier, die Tannen sind oben hell und unten dunkel. Bis dahin, wo sie dunkel sind, liegt im Winter der Schnee. Da ist die Rinde geschützt und bleibt so dunkel. Und darüber ist die Tanne halt dem Wetter ausgesetzt. So, deswegen sieht das so lustig aus. Der Schnee liegt hier so hoch, wie das Fahrerhaus vom Flo ist. Ja. Nur mal so by the way. Ungefähr 2 Meter. Ja. Wir probieren noch mal was anderes. Bleibt dran. So, das ist wahrscheinlich die Feuerstelle vielleicht, die auf der anderen Seite plötzlich weg war und jetzt hier aufgetaucht ist. Das haben wir jetzt aber einfach mal so selber angefahren. Aber hier können wir ja auch so ein bisschen wenden und Ja, und dann stellen wir uns hier hin. Und dann sind wir am See. Und dann sind wir am See und dann ist hier Angeling Und Ankunft Bier. und Schnauze voll auch. Und Schnauze voll. Voll auch. Mausi ist auch hier schon, die hat schon aufgegeben, glaube ich. Ne, Pumi? Ich denke, du kommst nie mehr aus deiner Kiste. Meine Herren. Wie ihr seht, wir haben auch nicht immer nur Urlaub. Das ist manchmal auch. Trucklife ist manchmal auch hart. So. Jetzt muss ich gleich mal wieder gucken, damit wir nicht komplett schief stehen. Aber ja, das ist doch schon mal nett hier. Man sieht es vielleicht, der Koffer hängt noch so. Also hier müssen wir auf jeden Fall auf Keile. Normalerweise mache ich dann immer hier auf und hole die Schublade einmal raus, aber das sieht man ja so schon. Und vorne hinten, wir hängen hier so ein bisschen in the Wicken. Stefan parkt nochmal um. Man sieht schon, das wird immer noch auf der Seite, werden wir immer noch Keile brauchen. Aber das sieht schon mal besser aus. Das sieht so schon mal gut aus, finde ich. Jetzt brauchen wir nur noch auf der anderen Seite Keile. Ja. Der Test ist immer unsere Schublade. Wenn die nicht rein oder rausrollt, dann stehen wir gut. Boah, ich habe hier schon den Heizlüfter angemacht. Wir haben ja noch keine Heizung, wie ihr wisst, weil
Ich habe schon 1 Grad geschafft. Hier waren 13,5 Grad. Jetzt haben wir 14,5 Grad. Das ist doch echt ganz schön kalt für den 1. September. So, jetzt haben wir schon mal 17 Grad. Das lasse ich mir ja schon mal gefallen. Also 13 geht gar nicht. Und das hat uns ein bisschen Batterie gekostet. Wir sind jetzt noch bei 89%. Aber nun gut. Aber wir haben 4 Grad wärmer, ne Mini? Tauchst du langsam auch wieder auf, ne? Ach, ich will mich aber gar nicht beschweren über die Temperaturen bei wieder so einem schönen Ausblick. Ach, dafür hat sich das ganze Gehudel heute auch schon wieder gelohnt. Wie geil ist das? Ich mache jetzt hier unsere Suppe warm und das ist mein Ausblick. Minimaus ist aufgestanden. Ja, immer noch müde, ne? Aber es hat gar nichts, Mäuschen. Du kannst ein Stück Brot kriegen, weil die Temperaturen sind dementsprechend, wir essen wieder Suppe. Wir frieren. Wir haben schon die Heizung an. Das habe ich vorhin schon gezeigt, ja. Und trotzdem sind ja 17,8 Grad. Ja, ist wirklich kalt geworden. Ihr seht das jetzt an dem geilen Sonnenuntergang. Weil die sind immer besonders schön, wenn es kalt ist.